Dann ist einfach alles immer krasser geworden. Catania am Fuße des Ätna. Die Stadt auf Sizilien ist Ausflugsziel für Alltagsflüchtlinge und Ausgangspunkt unserer Reise auf dem Seenotrettungsschiff Aquarius, dessen Mission es ist, Bootsflüchtlinge aus dem Mittelmeer zu retten. 2 Wochen lang wollen meine Kollegin Ann-Kathrin und ich das von SOS Mediterranee und Ärzte ohne Grenzen betriebene Schiff begleiten und euch dabei so nah wie möglich mitnehmen. Die Bilanz des Schiffs in diesem Jahr: 12.574 gerettete Menschen und 2 Geburten. 2 Menschen sind an Bord gestorben. Bevor das Schiff ablegen kann, müssen wir Landratten aber erstmal die wichtigsten Abläufe auf dem Schiff kennenlernen. Und dazu gehört vor allem, wie verhalten im Notfall. Noch sind wir an Land und das ist nur eine Übung. Das ist eine Abandoned Ship Übung. Jetzt haben wir alle die Westen und die Helme an. Jetzt gibt es eine Ansage. Master Station. Hier muss ich also hin, wenn ich im Notfall eine Schwimmweste und den Überlebensanzug brauche. Und wenn man nämlich tatsächlich das Schiff verlassen muss, dann muss man sich so einen Anzug anziehen, weil das Wasser so kalt ist, dass selbst wenn man eine Schwimmweste anhat, man bleibt zwar oben, aber man erfriert einfach relativ schnell. An Bord lernen wir nicht nur, wie wir im Notfall unser eigenes, sondern auch das Leben anderer retten. Kennt man alles. Aber beim Erste-Hilfe-Kurs zum Führerschein habe ich noch gedacht, das werde ich noch nie brauchen. Hier bin ich mir nicht so sicher. Nach Tagen der Vorbereitung kommt nun endlich der Morgen, auf den alle gewartet haben. Das letzte Mal Kaffee auf quasi festem Boden, denn hier im Hafen wackelt das Boot eigentlich gar nicht. Und ich glaube, draußen soll es ein bisschen härter werden. In ungefähr 10 Minuten legen wir ab. Und mal schauen. Ungefähr 1,5 Tage wird es dauern, bis wir die Search and Rescue Zone in den internationalen Gewässern vor der libyschen Küste erreichen. Dort sucht die Aquarius nach den Schlauchbooten, mit denen sich die Menschen von der libyschen Küste auf den Weg nach Europa machen. Eine Reise, die in diesem Jahr schon ca. 3.000 Menschen das Leben gekostet hat. Es ist 6:39 Uhr und wir sind aufgestanden, weil wir jetzt gerade in der Rettungszone ankommen. Und das heißt für die Crew Wachsamkeit. Ab jetzt könnte es jeden Moment losgehen. Bevor wir jemanden retten können, müssen wir aber natürlich erstmal jemanden finden. Deshalb steht ab Sonnenaufgang auch immer ein Crewmitglied auf der Brücke. An diesem Morgen ist es der Schwede Charlie. Right now having the bridge watch for an hour and a half. Just scan the horizon, looking for targets. Targets is boat in distress. We do have radar as well, and I do compare with radar spots from time to time. But most of the time I stand here and just scan the horizon. Noch sind wir am nördlichen Rand der Rettungszone, ca. 70 Seemeilen von der libyschen Küste entfernt. Hier an Bord rechnet niemand wirklich damit, so weit draußen ein Schlauchboot zu finden. Immerhin sind die Boote nicht für die hohe See gemacht und Sprit für die weite Reise haben sie in der Regel auch nicht genug. Auf echte Rettung werden wir also noch etwas warten müssen. Zum Nichtstun sind wir aber nicht verdammt. The idea today is just to get everyone's feet on the boat, get everyone comfortable and get back into the whole groove of things, okay? So, heute ist nur Übung. Wir werden jetzt gleich auf die kleinen Boote draufgehen und das erste Mal damit rumfahren und auch das SOS-Team, sind immer wieder neue Leute dabei, die trainieren das eigentlich die ganze Zeit, solche Rettungen, also Menschen aus dem Wasser zu bergen, Herzinfarkte und Wiederbelebungsmaßnahmen, Verletzte transportieren. Das wird heute alles geübt und wir sind dabei. Die Aufgaben bei so einer Rettung teilen sich die Teams von SOS Mediterranee und Ärzte ohne Grenzen auf. Den Search and Rescue Teil übernimmt die SOS-Crew, medizinische Versorgung und Unterbringung der Geretteten, die Ärzte ohne Grenzen Crew. Das greift natürlich ineinander über, deshalb üben wir erst das eine, dann das andere. Und für mich heißt das, erstmal aufs Wasser.
Fall geht Übungspuppe Oskar baden. Erste Herausforderung: wir dürfen Oskar nicht aus den Augen verlieren. Denn das geht bei Wellengang schneller als man meint. Oskar ist wieder an Bord, hat aber keine Lebenszeichen. Die Crew beginnt mit der Reanimation und muss Oskar jetzt so schnell wie möglich an Bord der Aquarius bringen. Damit eine stabile Verbindung zwischen Speedboot und Aquarius entsteht, manövriert der Fahrer Francis die Nase des kleinen Boots in die Dockingstation und gibt dann Vollgas, sodass sie sich verkeilt. Andernfalls würde der Wellengang das kleine Boot immer wieder um bis zu 2 Meter anheben und Oskar auf das Schiff zu heben, wäre unmöglich. Jetzt geht das. Dieser Übergang ist ein entscheidender Moment, denn im Ernstfall senkt jede Sekunde ohne Herzmassage die Überlebenschancen des Patienten. Für Oskar kommt jede Hilfe zu spät. Ich ahne, ein bisschen schwarzer Humor gehört dazu, wenn man einen so ernsten Job macht. Einen kritischen Patienten zu versorgen ist das eine. Bei den Rettungen im Mittelmeer kann es aber durchaus dazu kommen, dass viele Menschen gleichzeitig versorgt werden müssen. Damit dann kein Chaos ausbricht, wird auch dieser Fall geprobt. A little bit, not a lot. Not a lot. Something good doctor is maybe one of those people that Wenn gerade mal keine Übung ist, dann sind die Tage in der Saatzone ziemlich entspannt. Abgesehen natürlich von dem Gefühl, dass es jeden Moment losgehen könnte. Lange werden wir auf unseren Einsatz nicht mehr warten müssen. Okay, wir haben jetzt gerade die Information bekommen, dass heute Nacht um 3 2 Boote von der libyschen Küste abgelegt haben. Slowly, slowly, slowly.